Über PlayStation aufnehmen. Und wenn ich über Elgato aufnehme, dann ist halt unser Dampf nicht um. Und runnerladen kannst du das nicht von YouTube, weil der das nur temporär abspeichert und nicht richtig wie ein anderes Video. Es ist alles nicht so einfach, wie ihr euch das vorstellt. Ich stell mir das gar nicht vor. Ach so, ja gut, das geht natürlich auch. Das ist auch Option, oder? Geht natürlich auch. Ja, ich bin auf den nächsten Battle Pass gespannt. Du kannst jetzt einmal ein Video rausbringen, wo du ein wenig philosophierst. Demnächst, wo die Reise so hingeht. Nächsten Battle Pass. Ja, das nächste, was jetzt als nächstes passiert? Löcher zugemacht werden oder, ach so, ja, ein wenig ausgegraben werden. Ist natürlich schwierig, über sowas zum Philosophieren, ist klar. Der Hackfresse nicht dabei, oder was? Ja, der ist beim Grillen. Stimmt, der kommt nochmal gleich. Aber so ist auch gefragt bei den Zuschauern. Bei mir natürlich auch. So ist bei den Worten. Hast du das neue Video schon gesehen, wo ich heute gedroppt hab? Echt, ja. Ja, hab ich mit einem getanzt. Dann hab ich ihn umgebracht. Ah, tut man eigentlich nicht. Ja, vor allem, er hat mich leben lassen, ich hab kein Muni nimmer gehabt. Ja, müsst ihr euch anschauen. Das war ja nicht richtig von mir, aber ich hab mir gedacht, der killt mich, aber er hat mich nicht gekillt. Er hätt mich auch nicht gekillt. Aber dann kannst du einen Bann kriegen, wenn du mit dem jetzt zu zweit umeinander laufst. Ne? Das ist natürlich auch nicht so. Ja, redst du da wenigstens was, oder? Ja, freilich, aber das muss man halt auch mal anschauen. Da kriegt man doch eine Nachricht, da muss man die Glocke aktivieren. Glocke aktivieren. Ja, wenn ich von jedem Glocken aktivieren darf, der was sagt, dann wär's wieder wurscht, weil dann da die 100.000 dran. Ja, aber das ist aber ein Unterschied, ob's jetzt irgendein Vollpfosten, der wo eine Million Abo hat, oder ob's ich sag mit 70 Abonnenten. Ne? Ja. Glocke aktivieren. Soll ich noch die Glocke aktivieren? Das haut eh nicht hin mit den Abonnenten-Scheiß bei YouTube. Meistens 66. Kann man aber ein Video mal dazu sagen, Glocke aktivieren. Kann man auch mal dazu sagen. Wer hupft denn aus? Bewerten, kommentieren nicht vergessen. Ciao, grüß euch, hab ich dir. So, da möchte ich nicht. Aha. Ich geh ja gar nicht so gern hin eigentlich. Also ich zurzeit sau gern. Risky Reels, dann das Haus. Ich geh auch gern. Ich geh natürlich das Haus. Und Lonely Lodge natürlich. Das ist natürlich episch. Most Divine ist auch geil. Das gehört schon fast zu meinen Lieblingsstückel Erden da, der Map. Na, leckern da vielleicht. Ich geh straight aufs Haus. Balkon, wenn da Echt, oder was? Ja, wenn da eine Kiste ist am Balkon. Ja, da ist eine. Bin ich sauber reingeflogen. So, nicht so. Kommt schon einer? Wo ich da durchgeschossen, ja. Alter, wie ich schon wieder umeinander schieß. Das ist noch gar nicht. Alter, wer wirft da Ding? Alter, da geht's anders ab. Den zusammen. Wieso schießt denn du den nicht zusammen, wenn du neben ihm stehst? Er springt da wieder runter. Nee. Das gibt's ja nicht. Ja, mit dir? Mit mir? Ja, mit dir. Steh bei der Hütte. Oben. Ja, dann war das der andere. Ah, fuck. Ja, geht schon wieder gut, ne? Du bist down gegangen, da hab ich noch nicht mehr Waffen gehabt. So, ich mein, dann war's der andere. Der andere steht da, ich werd zusammengeschossen, der steht neben ihm, der ist eh schon weg und dann hupft er vom Balkon runter, anstatt dass er zusammen. Und das warst du. Ja, dann hat man bloß deinen Namen gesehen. Ja, wir haben natürlich noch nicht warm, das muss man natürlich auch sagen. Also im Doppel ist er gleich noch furchtbarer. Das ist neu, dass man jetzt jeden Ton hört, egal wer. Oder? Ja. Alter, ich hab jetzt fast alle Herausforderungen. Jetzt brauch ich bloß noch Minigun. Das wird halt meine Herausforderung. Und da im 20er-Modus hab ich auch mit dem. Hey, oh. Was ist da im Shop drin für 900 Ding? Dass man sich auch Ja, freilich kannst du die kaufen. Immer schon. Cheaten kann, oder was? Kannst du immer schon kaufen. Ja, aber nur wenn sie im Shop sind, oder? Wahrscheinlich. Ja, die kannst du immer schon 10er-Stufen kaufen. Das sind ja die anderen alle, die kaufen sich ja komplett von vorn bis hinten auf. Die spielen sie ja nicht. Ah, ist spät. Jawohl. Ja. Das ist ja in unserer Fliegerei immer, das ist ja der Witz. Wo haben wir grad? Drei? Was denn? Was grad reingeklatscht hat. Oh, I be on the slow. Steckt keiner her, oder was? Oh, da. Das natürlich gern. Keine Kiste. Ah, ich mach nicht auf. Oh, ich leck, ist da ein Wahnsinnsloot. Da ist halt wieder Gottesloot, ja. Was tut er denn? Lucky ist aber auch bekannt dafür, muss man sagen. Ja. Da mal Minislot drüber. Da ist ja gar nichts. Fahr ich bei meinem Wagen umeinander, oder was? Na? Irgendwann ist jetzt mit dem Einkaufswagen umeinander gefahren. Ja. Sorry. Sorry. Okay. Muss ich aber auch Dinge eigentlich. Was? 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 Geht jetzt einer her, ich hab noch einen Slurp über. Zeit. Looten. Also Tactical drin. Da ist ein Lila Scar. Wo? Wirklich die? Dann kannst du die haben, schau her. Oder die da. Ja, der Huse, magst du die haben, die? Thomas. Na. Na. Na, nimmst das ist ein kleiner Sturmgewehr. Nee, nee, brauchst du nicht. So, ist alle wieder da. Was sagt der Huse? Was sagt er? Was hast denn du für Sturmgewehr? Ein Grüns, warum? Ja, nimm halt, nein, die FAMAS da. Nein, brauch ich nicht. Ich brauch's auch nicht. Nee, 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 nee. Hinten bei dem großen Haus ist nichts mehr, da war ich schon. Gehen wir gleich Richtung Vaterl oder was? Gehen wir gleich Hüttenkofer oder was? Hüttenkofer. Kann ich da mitfahren? Hüttenkofer. Kann ich da mitfahren oder was? Ja. Das schaut einfach immer wieder geil aus. Ja, lass dir viel Zeit, gell? Servus, Marius. Servus. Ja, du hast en annern Speed drauf. Ah, scheiß Telefon. Is da irgendwo einer? War keiner. Ja, Silo steht nimmer. Doch, da waren schon. Hast du zwo SCARs gehabt praktisch, oder was? Warum? Weil du mir aa net gegeben hast. Hat's doch nie da. Ist das so besonders? Ja, geh, hör doch auf. FAMAS hab ich noch. Die hab ich gehabt. So hast du noch eine gehabt. Okay. Oh, ein großes Slurpee. Mabuse, großes Slurpee war das. Nein, ich hab aa FAMAS. Sag mal. Ja, die hast du von mir gekriegt. Ja, die hab ich von dir gekriegt, ja. Ja, und du gibst mir einfach das SCAR, ohne Grund, ohne das. Hackfresse, was sagst du da? Was ist denn los mit dem? War der in der Kirche? War der in der Kirche oder was? Der hat mir ohne alles einfach das SCAR gegeben. Das glaub ich halt auch nicht. Was ist, hey, was ist los? Ja. Da hat ich aber auch nicht. Ja, mit Sicherheit, geh her jetzt halt. Sag mal, muss er goldene haben. Das gibt's nicht anders. Aber ein Slurpee herin, ein großer. Soll ich den mitnehmen, hä? Nein, den soll der Babuse nehmen. Brauch einmal ein Ding, ich brauch einmal ein, ja, den kannst du auch saufen. Weil für den Babuse hab ich noch einen kleinen. Ja, dann gib mir ihn. Seit, was weiß ich, wie lang schon. Ich glaub, dass der Babuse AFK ist. Meinst? Na. So, ja, geh her. Eigentlich nicht, ja. Bring mal. Jetzt zeig mal deine Waffen her, ich möcht jetzt das sehen, was du hast. 100 Pro hat er wieder nicht. 100 Pro. Ich kann doch nicht, ich kann nicht mehr gehen. Ja, und die anderen? Wie, du kannst nicht mehr gehen? Hast du Ich kann nicht mehr gehen. Ja, dann haut sie vom Internet aus. Was steht denn oben beim Ping? 38. Und bei den Pakete, Kilobits, steht da noch was? Da ist bei mir 0. 0, ja, dann bist du gleich weg. Außer es kommt wieder. Hast du einen Hallo. Warte, hol einen Wagen, dann fahren wir einen Vieri. Was ist mit der goldenen da? Die nehm ich schon. Ja, warte, wir müssen mal in die Zone. Wenn oben bei den Paketen, bei den Kilobits 0 steht, dann glaub ich. Scheiße. Ach, keine Ahnung. Aber dass du dann noch in der Party bist. Ja, ich komm ja links und rechts dran, ich komm grad nicht vier oder zurück. Ja, controllermäßig. Tanzen kann ich auch nicht. Ja, müssen wir gehen jetzt. Hallo. Müssen wir gehen. Zone. Natürlich nicht wem. Der hat gerne den Loot abwarten, aber Ja, es bewegt sich aber irgendwie auch nicht laut meinem Ding. Ja, weil du schon raus bist, da. Mir hat's halt dann gleich mal von der Party auch rausgeschmissen. Das hab ich aber letztes Mal auch gehabt. Ja, England, ja. Ja, wegen Kannst nicht einmal mehr reden in England. Ja, keine Ahnung. Sollen wir in das Ding da reinschauen, hä? Ja, kann man schon. War aber immer noch so, dass ihr Tactical braucht. Marius, servus. Hab ich schon gesagt, oder? Immer, oder was? Hast noch gelöscht, die Nachricht von Andreas Meyer gelöscht. Was hat er denn geschrieben? Stream oder was? Andi, schau mal, ob der, der schaut anscheinend zu, was der für Waffen hat. Der hat mit Sicherheit ein goldenes SCAR. Im Stream, ja. Ja, der ist gar nicht da. Ja, der wird halt woanders schauen. Haben wir da noch eine, oder was? Ja, kann aber auch nicht schauen, was ich für Waffen hab. Soll ich das ablegen, oder wo soll ich nachher an? Ja, nein, leg's ab, schnell, da herin. Alle. Ja, da ist noch ein Platz frei. Ja, Sechser, freilich hat er zwei gehabt. Das war ja so klar, hey. Zwei SCARs findet er. Dann müssen wir's gewinnen. Ist klar, oder? Was? Marius? Hm? Verstehe ich nicht. Was sind denn noch die ganzen? Was sind die ganzen Noobs? Da vorne ist Loot. Wo? Wo bist denn du schon wieder? Ich geh einfach hier und du laufst mer normal hinten nach. So gehört sich's. Der Ältere geht voraus und der Junge lauft hinten nach. So soll's sein. Was lachst denn du jetzt da? Nur Dampf. Überhaupt kein Dampf. Wenn ein anderer vorausläuft, lauf ich den hinten nach. Wo laufst denn du umeinander? Hä, was zeigt's denn bei dir an? Hä? Weil die jetzt so ein Ding auf dem Kopf haben. Ja? So wie bei 20. Ja, ihn hört man nimmer. Ah, spielen wir 2020 oder was? Nein. Was? Nein, ihn hört man nimmer net, der schon wieder, oder? Er sagt nix mehr. Jo, hört's mich net, oder was? Ja, doch. Hallo? Aber da ist jetzt so ein, ah, was weiß denn ich. Hörst mich du, Mais? Ich hör dich, ja. Bei mir steht jetzt da, Patch-Vorgang läuft. Wo sie hörst du nicht? Serververbindung nicht möglich. Ich verstehe jeden. Anders Chaos bei uns. Gehen wir da oben, oder was? Net der schon wieder hier, net? Ich schon. Ja, aber ihr hört's mich schon alle. Ja. Oder? Du kannst jetzt mal fertig werden, du. Komisch. Ja, müssen wir jetzt einen epischen holen. Ja, klar. Meier-Style. Weiß ja jeder. Hey, da hinten. Wo? Ja, wo jetzt halt auch. Nein, da, da hinten, wenn ich sag, na, scheiß mich zusammen, aber du darfst schon da hinten sagen, ja, das war nur ein Loot-Drop. Das war nur. Was, ein Loot-Drop? Ich hab gedacht, was. Nein. Nein, ich hab gedacht, das war einfach der Baum. Oh, da noch umgebaut schon. Gehen wir da auch um, oder? Tatsächlich. Sollen wir auf Tilted reingehen? Wir werden auf Tilted reingehen. Jetzt hat er Party verlassen. Pass auf, dass da keine Falle liegt, muss man immer aufpassen. Dann können wir aber da noch ein wenig chillen und warten, bis wir kommen. Alter! Ja, mach ein Auge, mach ein anderes Auge. Die Waffe. Ja, die haben ja gegenüber. Ich bau mir meine eigene Hütten. Da hat er Ding. Immer eine, du mal. Sniper. Ohne Sniper und ohne Jack, weil brauchst du auf der Entfernung eigentlich. Geh mal rein, du mal. Bei mir ist jetzt wieder genau der Baum davor, Kruzifix. Ah, ich hab ja die goldene Deagle, gell? Das ist jetzt das Problem. Hab ich da von der anderen Seite snipern auch noch. Von einer anderen Seite? Von Süden. Jetzt kommen wir noch, oder? Ja. Ja, gut, oder? Irgendeiner ballert mich von der anderen Seite noch. Sag ich doch. Wo ist denn der? Ach, da hinten. Jetzt kommen sie um übrigens. Echt? Ja. Alter, oh, One-Shot, Alter. Alter, hast du das gesehen? Alter. Ja, anders. Warte, weil ich schieß die einen von hinten. Anders Auge auf uns. Ja, ja, Material, mein Material. Ich brauch die Sniper. Ja, na, da. Ja, hast du. Nein, nimm's noch. Ich nehm die goldene Deagle. Nein, du wurscht. Einbaut. Das ist genau auch der Holzkopf. Was der wieder? Genau, ja. Oh, da unten, die werden nicht zugegangen. Die gut. Und die kann jetzt snipern. Wo sind denn die? Ja, die werden gegangen. Die schießen von woanders, oder? Alter, was geht denn ab, hä? Jetzt, wie bist du dagegen? Ich bin also, ja. Und ich hab überhaupt keine Ahnung, wo die Leute schießen. Ja, nicht. Also, mich schießen sie auf jeden Fall Vollgas. Super, jetzt hab ich kein Holz auch nicht mehr. Ich weiß gar nicht mehr. Sollen wir uns da über Süden runter sneaken ein wenig, hä? Da, der steht mitten am Ding, Alter. Am Baum steht er da. Warte, ich sniper ihn. Ja, jetzt seh ich ihn nicht. Alter, geil. Alter, war das knapp. Jetzt geht er in Base rein. Oder? Hast du was Blaues? Nein, null. Blaues auch was, oder? Ich bin nochmal weiß froh. Jetzt müssen wir gehen, hey. Wir müssen abhauen. Aber wir müssen woanders abhauen. Die Zone kommt und wir hinter der Zone haben. Ja, ja. Und ich nichts mehr zum Bauen hab. Genau, und deswegen fahr ich jetzt Vollgas runter. Ja, das war das Letzte, was ich gehabt hab. Ja, kannst du da raufbauen? Den Riesenberg. Oh, ich bin auch grad nachgekommen. Weißt du, da hinten läuft einer. Ah, die werden angegangen. Da sneaken wir uns vorbei, komm. Rechts? Na, Falle. Geht's da durch? Hoffentlich geht's da durch. Ja, da geht's durch. Ich hab 35 HP, das wird natürlich gar nix. Und nix zum Bauen. 26. Wieder da über uns san se, die schießen mer zusammen. Wir müssen in Zone. Ja, nobberkommen, die kommen. Alter. Ich bin gleich down. Ja. Da steht doch noch. Ah, fuck. Da steht einer. Der andere steht einfach so da. Ah, okay. Ja, ich war ja, das war jetzt lächerlich eigentlich. Blöde Position, blöde Position. Aber der Deagle-Abschuss war schon irgendwie legendär, muss ich sagen. Also, leck mich am Arsch. One Shot. Brauchst wieder brutal Training, ist ja klar. Super, Busi, auf geht's. Ist der nimmer da, oder was? Nein, der hat rausgeworfen. Ja, der hat halt schon Probleme mit dem Internet gehabt. Ich hab jetzt schon zwei epische geholt. Solo und. Was? Solo und Duo. Ja? Ja, Sonderangebot ist das jetzt für 10 Stufen, ne? Warum, was kostet das? 900. Das kostet immer schon. Genau, bitte. Ich hab's eh fertig jetzt. Brauch noch eine Stufe. Dann hab ich 100. Und ein Minigun-Abschuss noch. Dann hab ich das Riesenthema, ne? So einen legendären Tanz, ne, warte mal. Boah, leck. Wieder Noob-Tanz. Der erste Tanz, den es gegeben hat, Richard, das weißt du gar nicht mehr, gell? Ich bin mit Marmeladbutter Blasmusik nachher. Den Tanz schon gegeben. Weil ich war eine Woche nach dir spielen angefangen hab. Du Schmatzer. Ah, hey, ihr seid ja totale Noobs. Ja, du 2 Wochen davor angefangen hast. Ich hab schon lang gespielt. Wir haben ja vor Weihnachten schon gespielt. Ich hab vor dir schon gespielt. So, jetzt such ich mal aus. Nein, das ist die Depot. Nein, das taugt mir für gar nicht. Da ist so wenig Loot. Ja, trotzdem. Müssen wir nicht gehen. Ja, gehen wir rein. Ja, jetzt. Dann gehen wir Anarchie. Das Hüttenkoffer bei Niederwirbling. Ja, genau. Das ist das andere Hüttenkoffer. Wo ist, wo die Wirtshäuser? Da war noch, glaub ich. Wirklich? Ja, da den oben. Und da auch keiner. Ihr habt ja nicht einmal mehr ein Wirtshaus in Burghausen. Ja, wann hat denn das off? Drei, viermal in der Woche. Ah, Dampf. Das ist ja wohl der größte Dampf. Voll. Ja, genau. Wenn ich in Allerheiligen Kirche geh, hat das nicht offen im Frühschoppen. Muss man schon öfter sagen. Null hat's off. Kommt noch nur her. Dass du zu Hause in die Kirche gehst. Allerheiligen geh ich vielleicht. Das vielleicht, ja. Und, berechtigte Frage. Das kannst aber du sauber bestätigen, weil mit dir letztes Mal auch gegangen bin. Ja, wir haben nicht einmal in die Kirche gegangen. Ja, heraus dem Friedhof. Da ist nur Schrott in der Dreckskiste. Da kommen wir von hinten. Ich hab nix. Gehen wir die unten rein, oder was? Na, der läuft davor, hab ihn schon. Ihr braucht auch Waffen, ja, die gibt da. Ja, ich hab auch keine. Ja, ich hab auch keine. Nimm da eine. Nein, nimm's da. Wo denn der Pisser? Angefressen worden. Nein, mag er nicht. Zuerst will er Waffen und dann mag er's nicht. Schon down, oder was? Schon drin? Ja. War schon einer hinten. Er geht noch zusammen. Und der wird weg gewesen sein. Meinst? War ein Ipfi. Da war er, ja. Der dann irgendwo im Hotel hinten sind, weil da wo ich dumm laufe. Echt, oder? Ah. Oh, interessant. Ich brauch jetzt mal einen Loot, hey, ich hab nur Schrott. Ich hab da grad ein Pistol und ein wenig so ein Sturmgewehr. Ah, ja, stimmt. Kann a grad Sturmgrad geben. FAMAS is aa noch da. Geil. Kann ich aa brauchen. Vorn war aa keiner, oder was? Schaut net so aus. Ich muss sagen, FAMAS is schon gut und recht, aber Scar is einfach. Scar is a Scar. Scar is einfach a Scar. Wieder gar nix da, hey. Is ein Long Chicken eigentlich, hilft nix. Ah, das wird nicht schon wieder so. Furchtbar. Was überfahrt ihr da? Wenn du immer da hingehst, wo mein Loot is? Was? Oha, das is ja auch klar. Okay. Das is doch nirgends was, drauf noch a Sturmgewehr, gell? Normal, kann ich mitnehmen. Is mir scheißegal, irgendwann. Ja, zuerst hab ich vorhin hingelegt, aber. Was, der ist dabei. Wo war denn der? Der war doch bei uns. Ja, der war bei uns irgendwo. Die wären kommen wahrscheinlich. Doch, der war bei uns. Der war hinten. Ja, stimmt. Der war bei uns. Gib mir mal Sturmgewehr, schnell. Is der net gegangen dann? Nein, der is da hinten gewesen, wo die Kisten is. Da war er irgendwo umeinander. Ja, aber wo is denn das Kreuz für ihn? Was? Wo verreckt is? Ja, das is immer so ein Kreuz da, wenn er verreckt, oder? Ja, das is. Oder er is hinten rausgesprungen, keine Ahnung. Aber das kann schon sein, dass die jetzt von dem Hotel kommen. Doch, da hinten haben sie schon gebaut. Schau hin. Neben dem Haus rechts. Neben dem Haupthaus. Ja. Und dass uns einer umlauft. Ja, ich hab nur Mini-Slabs. Ja. Andere Seiten war's voll, gell? Geh her. Na gut. Über was red ich eigentlich? Wo sind die? Wo sind die? Wo? Neben dem Haupthaus rechts is a Base, die war vorher net da. Die haben wir auch schon gesehen, aber da ist keiner drin. Aber da ist der andere Typ umeinander gerannt und dahinter ist auch noch a Base. Wenn wir so gehen. Gehen wir so. Ich glaub zwar nicht ganz, dass da hinten kann. Ich glaub schon, weil der Typ da hinten gestorben ist. So wie zu unterschreiben. Also ganz hinten auch noch a Base, oder hat er den Scheiß gebaut und hat sich dann umgebracht? Vielleicht will er uns ablenken. Vielleicht will er uns in die Irre führen. Meinst du, hä? So, der baut, das hat auch er gebaut. Und das bearbeiten? Ja, weil wir es nicht bearbeiten können, ehrlich. Ja, okay, dann. Kann man aber trotzdem ins Hotel hinten gehen. Das hat auch er gebaut. Ja, trotzdem. Oder wir gehen auf Risky Reels, finde ich. Das hat wirklich ins Meer runtergefallen. Ja, was ist denn eigentlich da gestanden? Ja, schwimmt der Loot, oder was? Nein, hab jetzt nicht genau geschaut, hab mich nicht. Ja, das kann man nicht bearbeiten. Auf SW hinten bauen sie. Hey, das kann man nicht bearbeiten. Oh, SW, Hans. So, der baut den, wo ich gekillt hab. Ach so, okay. Ja, SW, auf geht's. Soll ich hinschießen? Ja, wenn du noch triffst, schon. Darf man aber Highground. Wir haben schon Auge. Wir haben eh schon Auge auf uns. Wir dürfen mal so mal laufen, ha? Ich muss von der Weite mit dem Jagdgewehr hinhalten. Aber todesknapp. Ah, jetzt seh ich wieder gar nichts. Knapp schon wieder, mein Gott, nein. Ich mach auch mit Granaten. Schau mal, ob ich da hinkomm. Ich treff noch gar nichts. Einer ist down. Müssen wir hier, oder? Zweiter ist down. Hat er einen Hit? Einer ist den Hit, oha. Ja, das eine war mein Kill. Überhaupt nicht. Scar für mich, oder was? Das ist geil. Ich geb ihnen die Hits im Jagdgewehr und dann schießt er Hits, Alter? Ja, sag halt, wie viel das der letzte braucht hat. Sag's halt. Sag's. Keine Ahnung, mehr wie 100 auf alle Fälle. Null. Alle mehr wie 100. Geht überhaupt. Was ist mit dem Jetpack? Braucht das keiner, oder? Scheiße. Nimm den, verwende noch einer mit. Hey, wer hat en Schuss übermaßig? Ich hab nur 36 Schuss. Ich, geh her, geh her. Ja, ich brauch aber. So. So. Obwohl, ich kann nur ein paar abgeben, ich hab nur so viel. Ich hab bloß 112 gekriegt. Und nimmt die Verbände jemand mit? So. Ich hab schon 15, wie viel soll ich noch mitnehmen? Ach so, ja. Ich hab ein Medipack und einen großen Slurp. Passt. Ja, ein kleiner Slurp. Kleiner Slurp hab ich. Rockets. Hab ich nicht. Rockets. Hab ich auch nicht. Ja, gehen wir jetzt hin. Zone erst einmal. Bissl Viere. Bissl Viere. Easy Kill. Hab zwar keinen gemacht, aber. Überhaupt nicht, das waren anders die Pros. Das waren totale Noobs. Die haben mit dem Raketenwerfer ständig neben meine Base geschossen, also. Anders so geschossen haben sie die wieder. Ich nicht. Ja, genau. Bin nicht dazugekommen. Da vorne, Handel. Wo? Ja, nicht schauen, dass nicht. Vielleicht gehen wir von hinten wieder, aber wo? Im Haus drin, oder was? Im Haus drin, ja, auf S. Ah, der läuft da oben im Haus. Ah, ich seh ihn schon. Bauen sie, die bauen sie, die haben uns gesehen, ich mach ein Auge. Gut. Nein. Nein. Was, ne? Aber ja nicht. Ah, doch, hat uns gesehen. Der schaut. Nein, der schaut in die andere Richtung. Gehen wir so, oder was? Eiskalt. Snipen. Ah, der schaut durcheinander. Der ist allein, glaub ich. Dann gehen wir so, auf geht's. Einer in der Mitte, einer links, einer rechts. Ich geh links. Ich geh in der Mitte. Nachgeladen habt ihr alles, oder? Ja, Falle. Hupft runter. Ja, da haben wir. Easy. Ich hab noch null getroffen. Null. Muss ich wirklich sagen. Nochmal ein Raketenwerfer, nochmal. Du hast den Kill gemacht, oder? Du hast den Kill gemacht. Ja, ich natürlich, wie immer. Ah, ja, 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 ja. Die müsst ihr da noch mitnehmen. Ich hab schon. Nein, das Mini-Slurp. Ich brauch da ein wenig Heilung. Ja, okay, ja. Hat der Medipack gerade gesagt. Ja, Medipack, was wert? Kann ich noch mal was mitnehmen eigentlich? Weil der hab ich daneben geschossen. Leck mich am Arsch. Bin überhaupt nicht warm. Muss man wirklich sagen. Da mal mitnehmen mit, gell? Immer wieder zurück ausgehen. Liegt da noch was? Wo wir vorher waren. Gehen wir wieder hinter, ja, Richtung Norden. Wo schießt denn der hin? Was schießt da? Die hinten an der Fabrik hinten sind, stehen total frei da. Okay, mal gucken. Ah, ja. Ja, der ruft schon wieder. Ich hab ihn getroffen, leck mich am Arsch. Zufällig. Müsst besuchen, oder? Ja. Nein, das ist nicht. Der hat sich jetzt nicht so auffällig verhalten, ne? Und jetzt irgendwie. Schieß zurück. Also ich sag euch, wenn wir da bleiben, dann gewinnen wir. Das ist anders die Scheißposition. Gehen wir auf die Seiten, gehen wir woanders hin. Hilft nicht. Gehen wir da vorne auf irgendwelche Berge. Los, dann schnell einen rein. Schon mit dem Rocket. Aber warum nicht? Dann gehen wir auf NW. Gehen wir hin. NW am Berg. So bin ich einfach runtergefallen, weil Warum gehen wir auf NW? High Position. Unten wegen am Rand von der Zone. Okay. Ja, hat er schon recht, hat er schon recht. Ja, da hat er nicht unrecht, aber die hätten wir jetzt schon, der eine war ja auch allein. Nein, ja, aber dann kommt wieder von links einer, von rechts einer, von hinten. Und dann haben wir wieder nichts gefunden. Da auch, oder? Kommt bald Zone, dann müssen wir wahrscheinlich wieder runter. Nein, da ist Ding halt. Nein, ist nicht. Hätten das nicht. So gar nicht. Der Sechster ist gleich wieder gehen. Jetzt können wir so gehen. Ganz ruhig. Dann gehen wir so. Ein Auge, ja? Müssen wir so gehen. Wir sehen uns gar nicht. Sehen uns echt nicht, das ist ein Weg. Das ist schon lästig. Ja. Man ist auch gerade wieder mit dem Jetpack woanders schwammen, oder? Hat der Schwammerl? Ja. Du schon mal im Wasser Schwammerl wachsen sehen, sag einmal. Da am Rand. Is er noch oben? Konzentriert sich. Ja, da is deswegen aa Wasser in der Näh. Do kummt koi Schwammerl. Meinst? Ja. Ja, der is noch oben. Ja, die werden uns auch sehen jetzt. Ja, der is nimmer da. Die san am Berg, oder? Ja, am Berg steht einer oben, ja, sechsen. Schuss. Liegt er am Jump Pad oben. Die fliegen fort, die hauen ab. Die anderen hauen ab. Die san ja anders, die Noobs, die san jetzt im Wasser gleich. Wo is denn der vom Berg hier? Der is aa in die andere Richtung. Die haben Rico ohne Ende, die Typen, die haben wir erwischt. Der vom Berg is hinten oben. Wir haben ja noch nicht. Jetzt hat mich der gesnipert von hinten, oha. Von hinten? Ja. So sicher? Ja, von der Mitt halt, von der Mitt halt. Weil du da nix hingebaut hast. Waren die auf der Insel oder was? Ja, von der Insel haben sie ihn gesnipert. Ja. Mini-Slabs, ja, ja, merci. Ja, das is gefährlich, weil wir da, wir müssen eh weiter. Da, ah, ja, da. Da. Ich sag, dass wir außen rumgängen. Wie außen rum? Ja, außen rundum halt, über den Loot Lake. Ja, ja, nicht mitten durch den Loot Lake. Aber geht mein Ding wieder nicht. Puh. Ja, wir haben einen Einkaufswagen gefahren. Hast du eins? Das haben wir jetzt nicht. Kommt nimmer so viel. Dann zusammenreißen. Wird der andere von hinten auch noch kommen? Da vorn kommen noch, da vorn kommen noch, da vorn kommen noch, da vorn kommen noch, von Westen. Wo ist da vorn? Westen. Von, wenn wir abhauen müssen. Leisure Park oder was? Ja, darf man in die Zone rein. Ja, da, direkt von da. Ich bin down, hab ich. Der kommt jetzt auch noch nicht da. Hinten kommt noch einer, der Hand. Nice, geh mit, geh mal. Is das nicht? Ah, ich wär. Was mit mir? Hä? Ja, was soll man da, wenn der andere noch in der Ding? Hast du Verbände, Richard? Ja. Ja, was ist der Typ? Der ist aber da ist vorhin einer da, gell? Nein, der läuft übers Wasser. Wo ist der? Gleich, muss man gleich Verbände geben. Muss man gleich Verbände geben, gell? Wenn ich überleb. Oh, ich muss laufen, ich schaff's selber nicht. Musst mich du wieder beleben. Schaff's nicht, muss ich nicht. Ah, bitte mal vor. Ich schaff's auch nicht. Ich schaff's auch. Es ist lächerlich. Sechs für Ja. Sechs einfach zu viel. Ja, mal laufen sollen. Sechs laufen sollen. Ja. Ja, der Messer hat's auch noch so nicht geschafft, das noch. Kann jetzt nichts dafür. Aber ich hätt's wahrscheinlich geschafft. Da können die anderen natürlich einsteigen. Ja, so mutig schon, auch. Die waren jetzt auch nicht gut. Was ist denn mit dem Bambuse überhaupt? Ja, weiß ich nicht. Bleib einmal. Also die von Niederlage nimmst du auf deine Kappe, oder, Richard? Mhm. Wenn wir den Standard-Sound drin, dann macht er immer einen anderen. Das ist ja komisch. Der erste ist aber geil eigentlich, der erste. Ah, die. Aber das zweite, eigentlich gar nicht. So, jetzt ein epischer Riesenthema. Mhm. Ja, die hat jetzt erst einmal das wieder grob bügeln da drin. Ja, ich hab jetzt auch total versagt, muss ich sagen. Also, ich hab's eigentlich beide ganz schön geschissen, muss ich sagen. Also in Solo bin ich ja Weltmacht momentan, aber. Naja. Ist jeden Tag eins gewonnen. Muss man auch sagen. Ja, ja, ja. Solo hab ich schon ewig keinen Sieg mehr angezogen. Ah, doch, am Sonntag, mein ich, oder? Am Sonntag hab ich einen angezogen. Immer das geregelt, hä? Ja, aber meist suchst du aus, hä? Passt. Mal schauen, dass du ins Wailing Woods Loch reinkommst, das ist sauber sau. Das ist ein kleiner Tipp von mir. Ja, den hast du ja schon 10-mal gebracht, den Tipp. Aber wenn ich aufs Haus gehen möcht, weißt, dann passt es genau, wenn ich jetzt genau schön hier. Null. Der blaue Monster-Tack herum. Nehmen wir gleich hin. Da ist keiner hergesprungen. Ich glaub, das ist. Oh Gott, das ist mir sicher klar. Da ist mir wohl die schalldämpfte, weil du magst die so gern, oder? Goldene? Nein, das auch nicht. Die mag ich nicht. Ja. Das ist eigentlich, das ist genauso gut. Spinnst du? Spinnst du auf sowas? Ja, nicht schlecht. Ist super, du musst mal umgehen können mit der. Mit dem scheiß C4 hat doch auch noch keiner einen Kill gemacht, oder? Je. Ja, ein paar hat's schon gegeben. Ich hab letztes Mal gesehen, der hat's aufs Einkaufswagen laufen da. Hat's runterrollen lassen, dann hat's reingelassen in den Haufen. Was? Ich geh schnell im Lootbaum noch. Ist eh klar. Warte mal, ich will, glaub ich, das Ding. Da vorne die Mordsanzeige sagt eh, was als nächstes kommt, oder? Für Was ist eine Anzeige? Kennst du schon, oder? Meinst du das da? Was steht da, Mann? Ja, das jetzt war der Dusty Impact. Also der Einschlag in Dusty und als nächstes kommt The Hills Are Haunted. Ey, da vorne war noch, gell? Dass jetzt der Berg abgetragen wird, wahrscheinlich. Okay. Und das dritte ist The Cabin in the Wailing Woods. Weiß nicht, was das. Da vorne war noch, in dem Haus war noch. Sag mal, kennst du die Anzeige nicht? Nein, ich kenn die Anzeige schon, freilich, aber ich möcht jetzt gern nicht verkacken schon wieder. Ja, gut. Solang wenn du die Anzeige kennst, dann passt alles. In die Anzeige. Hä? Oder der Babusi schon mal fotografiert. Da ist noch Kisten drin. Oh, da haben sie eingebaut. Haben die da herin dran? Haben die noch da, oder was? Ja, ja. Fallen schauen, gell? Wer kommt denn da daher? Is, oder? Ja. War nicht im Keller, es waren totale Noobs. Im Keller ist eine Kiste. Endlich hab ich mir einen Slurpee. Was willst du schon wieder da? Ich weiß nicht. Wenn die da noch irgendwo mal anlaufen, das waren totale Noobs. Ja, Tomato Town haben sie. Mit Sicherheit. Nein, da vorne haben sie, vor mir, Südwesten. Kommt, die holen wir uns. Laufen auf Tomato Town hin. Nein, das rote Haus gingen sie. Ja, baut sie auf. Sind sie eine Noobs, sicher von da schon. Ja, Wahnsinn. Dieser jeder Noob. Das sind schon Monster-Noobs. Achtung. Da noch einer. War aber noch nicht gegangen. Wer sauft dann Slurpee? Ich. Aha, wieso? Eh klar, mi hat er wieder getroffen, is eh klar. Ja, tu mir hirumpelst wie Irrer. Bist du selber schuld? Brauchst du dich doch nicht beschweren. Ja, ich war hinterm Hani. Ach so. Hey, da oben, warte mal, ich sitz da in einem Busch drin, ja. Was, ich muss vorbei. Da in einem Busch. Nein. Brauchst bloß vorbei, ich mein, das merkst du gleich, wenn's Auto eben angeht. Ja, aber hab das Gefühl, dass es so geht. Da hinten kommen's. Oh. So, ja. Jetzt anders weiß. Oh, Osten. Ja. Wo ist der Typ? Hinter der Mauer steht irgendwo. Tomato. Rennt da schon wieder vore wie ein Ochs, ne? Da wundert er sich. Hab ihn aber schon down. Oder gleich down. Ja. Der war gleich down. Ich hab noch gar nichts gehabt. Oh mei. Das bringt Zone, oder? Ja, müssen aber noch durch den Tunnel gehen, hilft fast nicht. Null, da haben wir jetzt keine Zeit, wir sehen, ja. Ja, ich hab da schon noch Zeit. Ja, da ist eh nichts drin. Du schon. Ich nehm mehr Kisten da. Das ist der Witz. Das ist der Witz. Wo läuft der? Wie? Weit weg, oder was? Ne, bei W. Aber jetzt ist er hinterm Berg. Bei uns ist auch noch unterwegs. Was ist jetzt los? Jetzt wird er angeschossen, oder? Bist du jetzt angeballert worden, oder? Was? Der ist anders, der ist wahrscheinlich anders am Looten hinten. Bei ihm. Können wir auf das gerne? Nein, ist auch nicht mehr in der Zone. Jetzt warte mal. 20 Sekunden, weißt du, wo ich noch da warten können. War ein Loot. Kann ich da sagen, wo wir hingehen? Dann eigentlich mit dem Busi los. Ja, da kommen wir super Internet einfach. Das war jetzt auch wieder Fallenverschwendung. Total, ja. Ja, gut. Dann gehen wir da her. Haunted, oh ja, geil, Haunted Hills. Da müssen wir jetzt schauen, dass wir als Erster hinten. Schaffen wir nie. Wenn wir jetzt zweit brauchen, am besten brauchen wir. Schafft man nie. Jump Pad brauchen wir. Wenn sie alle umgehen, ist eh klar. Ja, meinst du? Dann rammen sie jetzt am Weg durch. Gehen wir über den Loot Lake drüber, oder was? Müssen wir eh nicht, gehen wir ein wenig rechts vorbei. Du hast doch da einen Laffer gesehen irgendwo, oder? Hast du gesagt? Ja, was weiß ich, wo der mittlerweile schon ist. Naja, der wird schon irgendwo da rumlummern. Boah, das ist voll das Lag bei mir. Das ist voll der schwarze Strich drin. Slackline oder was? Ja, anders. Jetzt ist es wieder weg. Aber jetzt wieder alle umgegangen jetzt. Welchen Park gehen wir da durch? Ich möcht gern hinten gehen, da weißt schon, wo Küste ist. Ja, ich versteh das schon. Da vorne ist ein Lama. Mein Gott, Schatz, hier 15. Sollen wir uns das holen? 15. Oh ja, dann gehen wir schon hin. Gehen wir hier, ja. Boah, du Wichser. Braucht nur noch einen Schluck. Ich hab überhaupt nichts erwischt. Kein einziges Material. Ja, da ist nichts mehr drin, Alter. Die haben doch das drosselt irgendwie, das Lama. Ohne Scheiß. Ich hab 500 Holz und 300 hab ich Feuer gehabt und acht Steine hab ich und 205 Eisen. Frag einen Livestream. Glaub's mir. Mir haben halt aa schun e paar Lammer gefunden, do hat's aa geheißen, ich hab irgendwas gelesen, dass des Lammer, der Monty hat irgendwas auf Twitter geschrieben an Fortnite, dass er des net gut findt, dass Lammer jetzt alles außer dann irgendwie. Kann ich alles beweisen. Ja, aber geil. Ich hab gar nix. Also, ich hab vom Lammer do gar nix ausgezogen. Ich hab aa nix gekriegt. Wirklich wahr. Also es waren 200 Holz, mehr war's net. Sonst hab ich genau dasselbe wie vorher. Also ich hab do wahrscheinlich 1000 Stor und 1000 Matt, 1000 Wahrscheinlich, Eisen. Wahrscheinlich. Ich glaub, es ist 200, 100 und 250. Gehn mir rechts vorbei, oder? Oha, ich hab mehr Eisen wie Holz dabei, schun krass. Ich hab acht Steiner. Ja, kenne mir ja durchgehn, oder? Ja, ich mein schun do hinten. Do hinten is da dann schun gut, die Küste im Gnack. Da is gut, meinst? Weil do im Pleasure Park, do trifft sich jetzt alles, weißt du, was zu da läuft. Eigentlich schun, ja. Oder gar net so unrecht. Wetten, des jetzt Zone überhaupt net do hinten. Zum alles wieder retour laufen. Ja, ich hab des schun off. Mir haben nur am Laufen. Ja. Do sieht mer jetzt uns tanken. Müssen mer gleich wieder umdrehen. Na, do hinten is schun Zone. Do, schau her. Oh, geil. Also, dann Mein Instinkt drückt mir wieder. looten mer do noch e bissel, oder? Muss ich sagen. Do is ja nix. Do is schun was. Do täuscht Do is noch anders der Loot, do is e Kiste, is noch net. Wenn halt jetzt dann Leit daherkommen, des muss ja aa klar sein, ne? Aber ich kann net sagen, dass mir die Ersten auf alle Fälle do haben. Wenn mer do jetzt ewig zum Looten Problem is, ich hab immer noch e graues Sturmgewehr. Do is e Grüns. Echt? Ja, herunten. Okay. Erdgeschoss. Ja, und do müssen eigentlich Schwammerl sein. Wart einmal, ich hau do jetzt einmal Fallen. Oh, do is e Automat. Hinter mir her. Do is gar nix drin. Hä? Do, hinter dir, Mini-Slabs. Jetzt auf geht's, dauert's net lang umeinander, mir müssen an Küsten. Mach Tier vor uns zu, ja, dass sie net sehen, dass da Tieren wieder zu, ja. Scheiße, ich hab aa Falle gehabt. Ich hab aa Falle eingestellt. Kommt der andere Spieler aa wieder, klar. Na, der lebt aa noch. Hey, gehn mer do obi, oder was? Machen mer mal was ganz was Verrücktes. Nix do obi gehn, ja, kenne mer schun machen. Des kann mer schun machen. Aber wenn's halt, na, wenn's von unten daherkommen. Ungern. Wenn's von unten daherkommen, is vorbei. Ja, do kommen aber kee von unten. Jo, ja, irgendwann. Gehn mer do hinten auf den Berg, auf geht's. Auf den kleinen Hügel do hinten gehn mer hin. Ja, der is noch nimmer drin. Do gehn mer her, do is der höchste Hügel. Jetzt her zu mir. Na, do is er. Bei mir is er do. Recht, ja, do is er. Der is her. Ja, aber die werden nimmer drin sein hernach. Mir müssen mal gleich schauen, dass mer do bleiben können. Machst du fertig, oder? Oha, krass. Ja, do hinten gewartet, der Typ. Der hat dasselbe gemacht. Alter, jetzt kommt der andere her mit dem, Alter, mit dem bin ich jetzt do gekommen. Alter, ey. Na, gar nix, natürlich. Der nix gehabt, oder was? Obwohl, ein Haufen Holz. Ich hab schun 15 Verbände. Vorn war noch e Kiste bei O16, des is im Auto drin. Brauchen mer jetzt e Monster-Base, ja. Wenn mer jetzt Eindruck machen, weil die Leit kommen. Sag einmal, mit der Wärme nicht laufen. Monster Base da, ja. Monster Base, das ist. Leck. Ja, noch mehr. Übertreiben mer mal. Jetzt müssen mer dann wieder weiter wahrscheinlich. Jetzt schaut's mal lieber, dass do, wenn do kommen, hey. Sniped werden. Do vorn eins! Bei Osten eins! Bei Osten eins! Halt dich stark, vielleicht laufen sie ins Haus rein. Oh ja, lass mal, ja, stimmt. Ja, da sind zwei Fallen drin, gell? Drei. Hat da geschossen? Also einer is schon drin. Oder? Habt's was gemerkt? Oha, oha. Weil der steht da. Der is auch gleich down. Anders abgezogen. Ja, das war alles die scheiß Treppen da, Kruzifix, der. Schießen die hin? Können die nicht zusammen, oder was? Fallen zusammen, schießt fallen zusammen. Aber hat's ihn erwischt, oder was? Oh, ja, einer is down. Es sind bloß noch die drei, auf geht's. Wir haben's nimmer. SU hinten kommt auch noch einer, Obacht, gell? SU. Was? Was? SU 142. Ah, ja, da, aus der Zone, oder? Ja. Der is im Busch, oder? Linke, oder wie? Wir müssen mal alle, okay, es sind bloß noch drei. Jetzt, einer nach dem anderen, einer nach dem anderen. Ah, wir haben in der Zone, wir haben in der Zone. Nein, grad noch zwei. Eins nach dem anderen. Es sind grad noch zwei. Zwei, genau. Hat bloß noch zwei. Dann gehen wir so, oder wie? Wo is der andere? Is der im Busch drin, oder? Ja, der is im Busch, schau hin. Ja. Hinter dem Stor steht er, oder? Der is im Busch, da. Hinter dem Stor is er. Da hat einer gesnipert, möchtest du nicht glauben. Wo hat denn der her gesnipert? Ja, vom Haus unten wahrscheinlich. Scheiße, das werden wir jetzt verkacken, ey. Ah, jetzt seh ich ihn auch nicht. Wo is der? Hast du irgendwas? Okay, jetzt halt. Ja. Warte, ich mach noch. Wo is der? Hab ich eh schon gemacht. Ja, ist der bei vorne, die Sniper. Sind grad noch die zwei, die zwei sitzen da beide da am Haus um. Nein. Die Sniper, die jetzt. Ah, ja, am Haus sind sie, ja. Auf SU. Alles hit. Doch, die zwei sind am Haus, ich hab's gehittet. Ja, die zwei sind am Haus. So, jetzt hab ich keinen Schuss nimmer, ich hab ihn wieder gehittet. Das ist jetzt so. Ja, kann mir jemand Schuss geben? Ja, geh her, ohne Ende. Immer ohne Ende Schuss. Ja, ich muss auch wieder. Mein Gott, der stellt sich mitten hin. Jetzt nimmt mir er den Schuss, oder? Er macht die, geh auch mit. Na, bleib da, bleib bitte, bleib da. Oh, die hat jemand mit Jump Pad. Einen hab ich ausgenockt. Bitte. Alter, ich fahr runter. Wo is denn Hackfresse? Nur noch einer. Der da is noch, der da holt. Oha, oha, oha. Oha, oha, bitte nicht. Bitte nicht, bitte, bitte hol den. Jawohl! Ich hab alle zwei ausgeschaltet. Jawohl. Was im Eigi? Oha, das war jetzt so peinlich, war ganz normal. Ja, ich bin runtergefallen, hey. Ich wieder aufbauen müssen. Ui, da war das jetzt peinlich geworden. Ihr wart alle down, oder was? Ja, weil ich. Alter, der fliegt mit dem Trampo her und der fliegt mir voll vor die Fresse und hau ihm einen Shot rein, dass er gleich down is. Das war geil. Geil, oder? Also, aber von der Strategie her, von der Strategie muss ich sagen, war super, oder? Strategie war der Wahnsinn, ja. Haben wir angefangen eigentlich? Hüttenkofer, oder? Ja, jetzt Hüttenkofer, also, ja. Hüttenkofer, nein, ja, Niederfürber. Man kriegt sich gar nicht mehr vor lauter Lachen. So, was haben wir jetzt Kills gehabt? Ich hab vier gehabt. Und ich hab die letzten zwei gehabt. Ich glaub, ich hab auch zwei gehabt. Na, vierte Mann hat noch abgegeben. Ja, gut, dass ich den getroffen hab, weil wenn wir das jetzt noch verkackt hätten, dann war ich der absolute Loser gewesen. Ja, ich bin nicht snipern lassen. Ich dachte, du hast wieder Ja, weil du mitten da, ja, du hast Schuss weg. Wir haben meist nicht die Mun hin, aber die waren doch nicht so. Ja, so schlecht waren's nicht. Ich war ganz klar mal geflogen. Ich hätt gar nicht sehr schießen können, weil ich dann gewesen. So, epischer, der erste, also mein dritter. Ist klar. Aber Strategie war schon, boah. Strategie war wirklich gut. Ja, du verlierst, musst schon anders benutzen eigentlich. So eine Position da hinten. Sind wir am gleichen Tag gewesen, also drin waren. Gehen wir durch die Welt, oder was? Ah. Warte mal noch, warte mal noch. Nein, geh ich nicht so gern hier eigentlich. Gehen wir aufs Schiff, gehen wir mal her, bloß aufs Schiff hin. Ja, genau. Ja, gehen wir. Ja, gehen wir aufs Schiff hin. Oder han einige vor uns. Ja, von mir net. Ja, von dir, ja. Gibt's da irgendeine Monte-Spezialtaktik oder so? Oh, ich hab Skali. Wo han die Gegner? Riesenverantwortung. Wo han die? Brauchst du ein grünes Sturmgewehr? Hackfresse. Ja. Ja, ich brauch auch eins. Wo han die? Ja, gib mir. Die kommen, glaub ich. Der unten, oder? Wo dann? Wo? Wo? Drinnen. Ja, oben. Da is noch einer unten. Ja, wart. Und da vorbei. Oben, ja. Na ja, bin ich schon wieder angestellt wie der größte Noob. Dann kommst du auch mal her, Honey. Ja. Alter, ich bin anders weg. Ja, ist die killen lassen, das ist besser. Mini-Slurps hab ich, Mini-Slurps. Oh. Ja, da ist noch einer. Haut ab. Nee, sauber. Sag einmal. Gib mir den Mini-Slurp, brauch ich auch, wenn es ist. Ja, was hab ich noch? Ja. Da ist auch noch einer drauf. Oder jetzt gleich da an. Ja, mei, was tu ich jetzt auch wieder da? Da in der großen Slurp ist einer da. Ich bin nicht so weit. Ja, nee. Also die goldene Shotgun, die ist eigentlich ein totaler Witz. Die ist mir jetzt schon wieder aufgefallen. Da schießt dreimal hin. Ich hab drei Schuss, hat jemand Schuss? Ja, ich hab sieben. Sieben. Ja, ich hab 57. 70, ja. Wenn ich 57 krieg. Ja, halt. Da hat jemand Verbände für mich. Oh, jetzt ist einer in eine Falle gelaufen. War das für euch eine Falle? Das war der unser, oder? Der ist in Falle. Das war der unser, der Depp. Aber in der Falle für die anderen. Ja gut, wenn du so blöd bist, dann. Unten die. Er braucht Verbände. Ja, hol ich aber. Wo ist denn die Falle? Habt ihr gesehen, oder was? Keine Ahnung. Ich will ja noch einlaufen. Noch einen anderen noch. Wer legt da was ab? Wer legt da Sachen ab? Keine Ahnung. Gehen wir jetzt Häuser um. War das der ganze Loot schon? Ich glaub's nicht. Ich glaub's eigentlich auch fast nicht, muss ich sagen. Lastwagen. Brauch Schwammerl. Wunderbar. War ein Schwammerl, muss ich mir gönnen. Da waren's auf alle Fälle schon drin. Da waren einfach meine Kisten liegen los, ein bisschen was. Wo nimmst du die Schwammerl für den Winter eigentlich? Was, hast du noch Schwammerl über, oder? Nein, ich hab gesagt, ich bin ja eigentlich so ein Schwammerl-Fan. Ich hab schon. Ich hab schon. In der Soße drin ist es. Ziemlich nil. Ha? Was? Da ist das Slab. Da ist das Slab. Oh, ein Traum. Pampe hat keiner, oder? Nein, ich hab selber grad die Klumpere, schwere Klumpere. Du her, wenn du es nicht magst. Ja, du her, wenn du es nicht magst. Eine kleine Pampe. Wenn ich Taktik wieder tauschen vielleicht sogar. Ich hab keine Taktik mehr. Hast du die goldene, oder was? Ja, aber ich bin nicht überzeugt schwer. Muss ich ganz ehrlich sagen. Ja, ich auch nicht so ganz. Du hast am Anfang immer gefeiert. Früher hab ich's gern genommen, ja. Früher hab ich's gern genommen. Das ist ja auch nur auf Entfernung gut. Auf Entfernung, von Meter Abstand. Ja, aber dann nehm ich MP lieber. Entfernung, muss ich sagen. Hey, ich brauch unbedingt noch ein wenig Loot. Ich hab nur ein Scar mit 29 Schuss, sonst gar nix. Ich hab bloß ein Ding. Ich hab ein graues Sturmgewehr. Gehen wir zum Lootbus noch. Ja, der Scar hat wieder beschweren, dass er kein Loot hat, sag mal. Sag mal. Ich hab ein graues Sturmgewehr. Ein graues Sturmgewehr und ein Magnum und ein Pampe. Das ist nix. Ja, mei, das hilft ja net. Magnum ach noch. Un e Pampe, ja, was, besser geht's eigentlich net. Magnum, die graue Magnum. Hallo. Jetzt hab ich da den Revolver. Ja, ja, die graue Magnum, Revolver, ja, das is sogar Magnum. Freilich. Null. Das andere is ein Deagle. Das andere is ein Desert Eagle. Um ehrlich sein. Na gut, dann hab ich jetzt ach e Magnum. Das is ach e Magnum, oder? Ja, hab ich schon. Misst ma sowieso mehr. Oh, wer war das? War das Freigeber? Zwei. Zwei. Crazy. Crazy. Ne, jetzt hast du die Waffe freigenommen, oder wie? Mhm. Ah, geil. Schon. Da lass ich nur noch keiner Gegner. Schaut fast so aus. Ja, Alter. Krampf. Glaubst du selber net. Oh, mir wird geschossen. Wo? Hinter mir. Da drinnen in dem Haus. Ja, wo jetzt? Vergiss die, geh zu ihm hin. Den Einbrüter auf alle Fälle. Und da vorne noch, der Panzer am Baumhaus bauen. Hallo. Pass auf, net, dass die hinter uns kommen, gell? In der Zone. Kannst du es eh noch schwimmen. Ah, das is der andere. Waren echt alle drin. Aber jetzt kommen die vom Baumhaus. Ja, der ist einer runter, der war im Keller unten. Der ist anders krass. Der im Keller kommt, der. Oh. Hoppla, mit der Pistole. Oh, was ist jetzt wieder los? Kommt nur noch einer. Ja, irgendeiner ist ganz close. Wo, NO? Aber ich brauch das Jack. Da ist ein blaues Jack, war geil. Kommt Waffe. Ja, ein Headshot hätt ich ihm noch gedruckt. Ja gut, wenn alle down sind, ist es halt auch schwierig. Drei Kills. Was heißt denn das? Der Babusi hat irgendein Bild gepostet. Betroffene Gaming und soziale Netzwerke. Betroffene Service: Möglicherweise wirst du beim Starten von Spielen, Anwendungen Schwierigkeiten haben, sie entwickeln. Okay. Was sagt der? Ja, da, der Puttel in Gruppen, du. Wo denn? Dass er ein Problem hat. Connecten. Der Livestream noch online. Alle? Die Zuschauer? Weiß ich nicht, weil ich in der Küche bin. Ja? Gehen wir Flasche mal wieder, hä? Da waren wir schon lange nicht mehr. Oh Gott, der Scheißdreck. Nimmer hin, was? Nein, her schlaft schon wieder. Jetzt will er aushupfen, das. Ja, ich mag's ach net. Und vor allem, wenn immer e Flasch fliegt. Ja, Flaschen. Warum fliegen mir net gleich einmal da oben, da rechts? Gehen wir danach noch. Ach so, da gehen wir danach noch. Gehen wir immer danach hin. Immer hin. Fliegt eh kei Sau mehr her. Ganz oben liegt ein großer Slurpee. Ganz oben am. Ich bin nicht. Doch. Ja, ich auch nicht. Aber. Wenn ich mit da her, fahr ich wieder bis oben, oder? Wahrscheinlich. Ja, na wurscht. Was? Ah. War einer da, oder was? Nein, nein, das war ich. Also kein Überblick, nix is da. Man kein Überblick, gar nix. Da sind überhaupt keine Kisten da. Da is nix da. Das ist normal nicht. Also Pampe. Reine Tactical is noch da. Wo? Da, wo ich war. Los, komm. Oh, blaues Sturmgewehr. Nehm ich natürlich schon mit. Sehr klar. Da lass mich vielleicht aufs Dach aufgegangen. Ist da jetzt über mir, war ich einer, oder? Ah, ja. Wo ich? Ja, können wir weiter, hilft nicht. Braucht ihr was? Sturmgewehr? Ja, da ist noch ein großes, ich brauch alles, ich hab gar nichts. Also, es sind zwei Sturmgewehre da bei mir. Ja, wo ist denn da? Wo ihr grad eingehaut habt und nicht runtergegangen seid. Ich weiß ja nicht, was ihr da drüben habt, ja, aber hab ich mich nicht aufgetraut. Hä? Was? Was? Hab ich nicht hingetraut. Warum? Hat den Slurpee jetzt schon jemand geholt, den großen? Ja, ja, ich hab ihn schon. 2 Stunden, oder was? Null. Ich hab noch Mini-Slurp. Brauch ich unbedingt. Oh. Genau, ich hab. Jetzt holen wir uns die Burschen da vorne, oder wer? Alter. Seh ich das richtig? Kann ich ja noch was hinbauen, nein, kein Material hab. Alter, wo ist da was selber schuld? Da bist du was. Ah, da vorne auch noch. Siehst schon. Sind die da drin? Ja, ja. Ah ja, ich seh's, ich seh's. Werden wir holen, oder? Ah, ja. Oh, der steht da recht schön. Er steht da, mein ich. Ausgenockt! Easy, der vor dir ist ausgenockt, Hackfresse. Es sind aber noch einige da, gell? Oh. Ohne so unterschreiben. Mich schießt einer. Weiß nicht von wo. Noch nicht. Ah, am Dach ist er oben. Aber einer ist nur noch, nur noch einer, nur noch einer. Nein, hol's den, hol's den, nein. Nur noch einer. Aber der ist am Haus oben. Ja, ich seh ihn schon. Hans. Das ist nice. Ja, down, down, oder? Hans. Glaubst du, down? Ja, das ist was. Ist down, da, down. Ist nur noch einer, ne? Ganz einer ist noch der letzte. Der ist ohne in der Luft. Einer ist am Dach und einer ist am Dach. Bei der Festung. Ja, der bei der Festung ist down. Und da ist ja noch einer, du Schmatz. Alter, der war knapp. Warum geht denn der nicht rein? Ja, warum jetzt da? Und jetzt hab ich keinen Schuss mehr. Muss ich den erst einmal healen. Ist der schon da, oder was? Oh ja, da ist er. Ja, einer ist noch, einer ist noch, genau. Ja, einer war so. Ah, Scheißdreck, was einer, zwei waren's. Ich hab doch gesagt, dass zwei sind. Ja, ich hab's eh geglaubt, aber. Das muss dem halbe das Gefühl geben, als wär der Letzte. Dann hab ich nur auf den einen geschaut, das ist auch klar, ne? Ich hab heute nicht. So, grüß euch, habe die Ehre. Ich tu noch eins mit. Mann, Stufe 99 hab ich. Scheiße, ich brauch einen Minigun-Abschuss. Aber in 13 Stunden gibt's den neuen Pass. Rier hat 67 und du hast 99. Oha, das ist krass. Was hab ich? Ja, ja. Du hast Stufe 67 und der Meister ist 99. Ja, das spielt für mich wie. Ja, das kann ich so nicht unterschreiben. Das kann ich so auch nicht unterschreiben. Also, ja. Gehen wir Risky Reels oder Junction? Und werden wir wieder mal 2 Stunden Stream machen? Ja, liegt an dir. Ja, das Wochenende geht gar nix. Na, das ist fix, das geht gar nicht. Wieder am Start oder was, mein Koffer? Ich weiß es noch nicht. Ja, ich bin, ja, schon. Whisky oder was? Whisky, ja. Nein, einen Tag ist in Wien, glaub ich, auch irgendwas. Wien, wo ist Wien oder so. Geh doch nicht auf Wien, ja. Bitte. Was willst du denn in Wien? Ja. Was willst jetzt du in Wien? Ja, in Wien, da ist am Freitag, da mein ich, ist da was los, glaub ich. Echt, oder? Passt. Weiß was, ob ich bin. Ist da irgendwo hergeflogen, hat da irgendjemand geschaut? Ja, hat er hergeflogen. Da baue ich auch gleich was auf. Mir nicht, aber ich hab auch nicht geworfen. Ja. Hast du ein wenig Angst gekriegt? Also du. Das ist meine. Wo sind die Leute? Ha, hab ich einen Boogie Bomb abgeworfen. Ah, jetzt ist er down, oder? Da ist auch einer bei mir. Ich muss mir die Kisten holen. Kann man da nicht einsteigen in das Porta-Porta da? Ja, okay. Schießt denn da? Aber den ersten down. Da ist noch einer unten, schnell runtergehen, der ist anders weg. Mir ist auch einer. Da laufen nur zwei Runden umeinander. Wie kannst du nicht... Wo bist denn du, Richard? Meinst du, da den Treffer, den Wichskrippel da? Da unten bin ich, ja. Im Lastwagen ist einer. Die holt die in Schach. Meist verteidig uns mal, weil ja, ja. Immer grad anders offen, hey. Überhaupt kein Thema. Hinterm Lastwagen stehen. Ja, halt nicht. Den Lastwagen zusammenschießen. Da stehen sie bei dir. Ah ja. Wo waren die anderen? Weiß kein Mensch, oder? Ja, leck, hab ich daneben geschossen. So, jetzt haben wir die Medikit. Hab ich da hingelegt? Ja, siehst schon. Der wird aber noch einer da sein, weil die waren noch nicht ganz down. Ja, ich glaub auch fast. Ich brauch aber, gib mir schnell 10 Holz, weil ich muss schnell da in mein Porta. Ja, bloß gib mir schnell 10 Holz. Hau dir in den Stor oder irgendwas um. Ja, Wahnsinn. Du musst ins Porta fort laufen, oder was? Ja, da kommt er, da kommt er. Wo? Oder ist einer bei mir? Wo? Wo bist denn du? Nein. Das ist jetzt, nein. Nein, nein, das ist mir zusammen. Gottes. Wo ist er denn? Gottes. Ihr sagt ja nix, ihr sagt ja nix. Er ist ja schon, der Richard steht neben mir, aber er schießt mich als Erster zusammen, der andere Typ. Das ist echt so, da kann er nichts dafür. Oh, nein, das kann ich nicht geben. Ich muss aufhören. Sind jetzt die tot, oder was? Ja, jetzt sind sie alle weg. Also, hab ich die Ehre. Du haust einfach ab. Nein, ist Nein, nein, das tut mir einfach nicht gehen. Nein, das tut mir überhaupt nicht. Ist schon fort. Jetzt hab ich's mit Anstanzen, da hat's zu mir geheißen. Camper liegt nirgends. Ja. Doch, beim Haus. Normale Pumps, aber. Ich hab noch gar keine. Kannst eigentlich mal Tactical haben und normale. Ja. Ja, dann ins Haus. Ah, da ist auch eine normale Tactical oder was? Ja, kleine halt. So, ja. Dann gehen wir weiter, hilft nicht. Dann ist ein Grundstor. Medipack brauchst du nicht, gell? Hab ich zwei Stück. Hab ich auch eins. kostet das Level zum Kacken? Was kostet denn 350? 63. Ja, bloß. Da waren wir also. Was is da? Loot. Loot, ja, ich brauch was Blaues. Schwammerl oder so. Hat noch. Hat noch? Ich war weit hinter dir, gell? Andi? Irgendwo da hab ich en Laafe gesehen, hab ich mir eingebildet. Da is Baum da. Wo? Da, gleich da, oder was? Ich glaub, ich hab da en Laafe gesehen. Da, wo der hieß. Also, da schon wieder. Seh da keinen. Ja, geh mal zu, oder müssen wir laufen? Boah, der hat das anders, das Skype ist schon mehr für wie noch. Ja, ich hab schon gesehen, war. Oh, war noch keiner, ne? Ja, du mit Minigun schon sehr. Die Gurte nicht dabei. Nee, ich hab MP. Ich hab fast kein. Wissen Sie irgendwo rechts. Oder müssen wir hin? Ah, da vorne. Ja, da siehst du schon, ja. Sind die noch da? Einer ist down. Ah, der kommt über die, auf der Seite. Ich bin down. Warte, der. Schießt nicht zusammen. Schießt nicht zusammen. Ich bin von rechts, gell? Ja, ich weiß schon, aber da sind mehrere da. Wo ist denn jetzt der? Ja. Jetzt hab ich nix mehr zum Bauen. Ganz nicht. Rechts. An der Zwick, oder was? Ja, jetzt. Die werden sich healen, oder? Ah, ja. Das ist auch noch. Ja, Scheiße. Oha. Oh, schau, auf du um. Ja, das war vielleicht nicht verkehrt. Jetzt muss ich mal schauen. Ja, ich glaub, das wird jetzt eben mei letztes. Jo. Ja, meinst du? Ah, druck einmal. Ja, dann. So aus, mir egal. Dann gehen wir in Blazon. Ja, da haben wir auch schon ewig nicht mehr. Vielleicht ein ganz bisschen hoch. Fliegen einige auf unser Haus hin. Glaub ich zumindest. Nein, doch nicht. Keiner. Dann abgedreht. Und goldene Minigun. Ja, gut, eine Pistole. Unten ist noch ein kleines Pulver, los, oder links? Hab ich schon, ich hab ein blaues. So, ja, dann. Ja, nur ein Schuss. Moment, warst du am Dach, oder was? Ja. Dann den Schuss halt, den nehmen wir mit. Mal schnell ins Dorf rein haben. Mal schnell schauen, wo sie sind. Da hinten fighten se. Kellerhaus war noch keiner, sollen wir da mal füre gehen? Mal da, ja. Da muss dann auch noch was rum sein, ja. Da noch ein wenig Holz. Ja. Da ist ein Blätter rum. Ah, ist auch ein Blätter. Ja, kein vergessen, Thomas. Moderner liegt was um, ah, da liegt noch Kisten. Noch eine Kette genommen. Was, eine blaue? Graue. Da waren jetzt die. Wo sin die? Ja, weiter, oder? Loot. Braucht man Loot. Ja, ich bin schon gut beinanner eigentlich. Hätt ich mal sehen. Ja. Ich geh jetzt mal da. Da ist eine Pistole. Oh ja, jetzt nicht. Das ist auf mich. Wo landen die? Am blauen Haus am Dach, glaub ich. Ja. Am blauen Haus am Dach, Hans. Is mal eins oben, oder? Was ist denn du? Hallo. Da sin sie jetzt irgendwie nimmer. Keine Ahnung, wo die sin. Keine Ahnung, ja. Zone is auch ein Thema, hä? Irgendwann. Ja, es geht eigentlich. Vielleicht ausharren. Ist ausharren, oder? Mhm. Ich hab nix mehr zum Bauen schon wieder. Kruzifix. Wo sin denn die Pisser, ey? Die können sich doch ewig verstecken. Dass die außen rumlaufen. Da sehen, wenn sie bei mir vorbeilaufen. Ah. Ich seh's net. Sie unsauber. Also. Doch, bei der Tankstelle, Hans. Jetzt kommen's. Scheiße, ich hab nix zum Bauen. Ich muss mich verpissen. Ich hab nix zum Bauen. Ich muss mal schnell was zum Holz. Einer is getroffen. Is der schon da, oder was? Wo ist denn der? Ja, bei mir ist er. Ich bin down. Nein, ich mag schon wieder nimmer. Nein, ich mag auch nimmer. Gut gemacht. Also, das haben sie jetzt wirklich gut gemacht. Ja, gut. So ein Profis kann man nix sagen. Ja, absolut. Also dann. Ja. Also, ist klar, hab ich die. Also, Leute, wünsche euch was, alles Gute. Abonnieren ist ein Riesenthema. Bis dann, servus.